Gedichte von Johann Wolfgang Goethe Lust und Qual Knabe saß ich, Fischerknabe, auf dem schwarzen Fels im Meer und, bereitend falsche Gabe, sann ich, lauschend ring summehr. Anne schwebte lockend nieder. Gleich ein Fischlein streift und schnappt. Schadenfrohe Schelmenlieder und das Fischlein war ertappt. Ach! Am Ufer, durch die Fluren, ins Geklüfte tief zum Hain, folgte ich einer Sohle Spuren und die Hirtin war allein. Blicke sinken, Worte stocken, wie ein Taschenmesser schnappt. Fasste sie mich in die Locken und das Bübchen war ertappt. Weiß doch Gott, mit welchem Hirten sie aufs Neue sich ergeht. Muss ich in das Meer mitgürten, wie es sauset, wie es weht. Wenn mich oft in Netze jammert, das Gewimmel groß und klein, immer möchte ich noch umklammert, noch von ihren Armen sein. Egalität Das Größte will man nicht erreichen. Man beneidet nur seinesgleichen. Der schlimmste Neidhard ist in der Welt, der jeden für seinesgleichen hält. Allleben Allleben Staub ist eins der Elemente, das du gar geschickt bezwingest. Hafes, wenn zu Liebrens Ehren du ein zirlig Liedchen singest, denn der Staub auf ihrer Schwelle ist dem Teppich vorzuziehen, dessen goldgewirkte Blumen Mammutsgünstlinge beknien, treibt der Wind von ihrer Pforte Wolkenstaubs behennt vorüber. Mehr als Moschus sind die Düfte und als Rosenöl dir lieber Staub, den hab ich längst entbehret. In dem stets umhüllten Norden, aber in dem heißen Süden, ist er mir genugsam worden, doch schon längst, dass Liebe Pforten mir auf ihren Angeln schwiegen. Heile mich, Gewitterregen, lass mich, dass es gronelt, riechen, wenn jetzt alle Donner rollen, und der ganze Himmel leuchtet, wird der wilde Staub des Windes, nach dem Boden hingefeuchtet, und zugleich entspringt ein Leben, schwillt ein heilig-heimlich Wirken, und es gronelt, und es grünet, in den irdischen Bezirken. Abschied Zu lieblich ist's, ein Wort zu brechen, zu schwer die wohlerkannte Pflicht, und leider kann man nichts versprechen, was unserem Herzen widerspricht. Du übst die alten Zauberlieder, du lockst ihn, der kaum ruhig war. Zum Schaukel kann der süßen Torheit wieder erneust, verdoppelst die Gefahr. Was suchst du mir, dich zu verstecken? Sei offen, flieh nicht meinem Blick. Früh oder spät musst, ich es entdecken. Und hier hast du dein Wort zurück. Was ich gesollt, hab ich vollendet. Durch mich sei dir von nun an nichts verwehrt. Allein, verzeih dem Freund, der sich nun von dir wendet und still in sich zurückgekehrt. Ach, wie sehn ich mich nach dir! Ach, wie sehn ich mich nach dir! Kleiner Engel! Nur im Traum nur im Traum erscheine mir, ob ich da gleich viel erleide. bäng um dich mit Geistern streite und erwachend atme kaum. Ach, wie sehn ich mich nach dir! Ach, wie teuer bist du mir! Selbst in einem schweren Traum. Adler und Taube Ein Adlers Jüngling hob die Flügel nach Raub aus. Ihn traf des Jägers Pfeil und Schnitt. Der rechten Schwinge spang Kraft ab. Er stürzt hinab in einen Myrtenhain, fraß seinen Schmerz drei Tage lang und zuckt an Qual drei lange, lange Nächte lang. Zuletzt teilt ihn allgegenwertger Balsam, allheilender Natur. Er schleicht aus dem Gebüsch hervor und reckt die Flügel ach. Die Schwingkraft weggeschnitten Hebt sich mühsam kaum vom Boden weg unwirtgem Raubbedürfnis nach und ruht tief trauernd auf dem niedern Fels am Bach. Er blickt zur Eich hinauf, hinauf zum Himmel und eine Träne füllt sein hohes August. Da kommt mutwillig durch die Myrtenäste. Daher gerauscht ein Taubenpaar, lässt sich herab und wandelt nickend über goldenen Sand am Bach und ruckt einander an. Ihr rötlich Auge buhlt umher, erblickt den innig Trauernden. Der Tauber schwingt neugiergesellig sich zum nahen Busch und blickt mit Selbstgefälligkeit ihn freundlich an. Du trauerst, liebelt er. Sei guten Mut, Freund. Hast du zur ruhigen Glückseligkeit nicht alles hier? Kannst du dich nicht des goldenen Zweiges freuen, der vor des Tagesglut dich schützt? Kannst du der Abendsonne scheinen auf weichem Moos am Bache nicht die Brust entgegenheben? Du wandelst durch der Blumen frischen Tau, pflückst aus dem Überfluss des Waldgebüsches dir gelegene Speise, Lezest, den leichten Durst am Silberquell. O Freund, das wahre Glück ist die Genügsamkeit und die Genügsamkeit hat überall genug. O Weise, sprach der Adler und tiefernst, versinkt er tiefer in sich selbst. O Weisheit, du rätst wie eine Taube. die Genügsamkeit dass der Gäste Heute ein element, Vielen Dank.